Wir kommen zu dem Lied Grün, Grün, Grün sind alle meine Kleider. Und wir starten mit der Farbe Grün. Jetzt müssen wir aber überlegen, welcher Mann trägt denn immer grüne Sachen? Der rennt ganz, ganz viel im Wald rum und hat vielleicht sogar eine kleine Pistole mit dabei. Und zwar ist es grün wie der Jäger. Auf geht's! Grün, grün, grün sind alle meine Kleider. Grün, grün, grün ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so grün ist, weil mein Schatz ein Jäger ist. Wir kommen zu der Farbe Weiß. Welcher Mann trägt denn immer weiße Sachen? Der backt ganz viel und von dem kommen immer die Brötchen und die Brote. Und es ist der Bäcker. Weiß wie der Bäcker. Weiß, weiß, weiß sind alle meine Kleider. Weiß, weiß, weiß ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so weiß ist. Weil mein Schatz ein Bäcker ist. Und wir kommen zu der Farbe Rot. Welcher Mann trägt denn immer rote Sachen? Der sitzt in einem roten Auto und das macht ganz laut Tatü-Tata. Und es ist die Feuerwehr. Heißt also Rot wie der Feuerwehrmann. Rot, Rot, Rot sind alle meine Kleider. Rot, Rot, Rot ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so rot ist. Weil mein Schatz ein Feuerwehrmann ist. Und wenn Rot die Feuerwehr ist, welche Männer tragen denn dann blau? Die haben auch ganz hier Tatü-Tata. Und es sind die Polizisten. Genau, blau wie der Polizist. Blau, blau, blau sind alle meine Kleider. Blau, blau, blau ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so blau ist. Weil mein Schatz ein Polizist ist. Und wir kommen zu der Farbe Gelb. Und wer trägt denn immer gelbe Sachen? Der kommt auch immer mit einem gelben Auto vorbei. Und der bringt einem immer die Briefe und die Pakete. Und es ist der Postbote. Gelb wie der Postbote. Gelb, gelb, gelb sind alle meine Kleider. Gelb, gelb, gelb ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so gelb ist. Weil mein Schatz ein Postbote ist. Und die letzte Farbe ist Pink. Aber welcher Mann trägt denn pinke Sachen? Das ist ganz, ganz schwierig. Denn ich glaube, es gibt keinen Mann, der pinke Sachen trägt. Denn Pink trägt nur eine Prinzessin. Pink wie die Prinzessin. Pink, pink, pink sind alle meine Kleider. Pink, pink, pink ist alles, was ich hab. Darum lieb ich alles, was so pink ist. Weil mein Schatz eine Prinzessin ist.